Dieses zu veräußernde gut gepflegte Vierzimmer-Reihenendhaus steht in Hagen. 1985 wurde dieses Drei-Etagen-Haus erbaut. Das Haus verfügt über einen Keller und einen Garagenparkplatz. Es hat 3 Schlafzimmer, ein Badezimmer und eine Gästetoilette. Die Ausstattung entspricht einem gehobenen Standard. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 212 Quadratmetern bietet das Gebäude eine Wohnfläche von ca. 100 Quadratmetern. Das Objekt steht für 197.000 € zum Verkauf. Für weitere Informationen stehen wir Ihnen unter eingeblendetem Kontakt gern zur Verfügung.